ein Stückchen weiter auf Dattelner Gebiet zweigt in westliche Richtung der Wesel-Datteln-Kanal ab, sodass wir hier eine Anbindung an Hamm haben und über den Wesel-Datteln-Kanal an den Rhein. Und die Anbindung an den Rhein, die ist industriepolitisch sehr wichtig. Da ist unter anderem der Chemiepark in Marl, die Zeche Auguste Victoria in Marl, ist da noch, die haben sehr große Häfen und dann noch andere Industriehäfen. Der Wesel-Datteln-Kanal hat also sehr hohe Transportkapazitäten. Chemiepark Marl, ja, unheimlich. Und der Datteln-Hamm-Kanal, der hat auch eine wichtige Rolle, weil in Hamm gibt es eine Verbindung mit der Lippe. Da wird das Lippewasser durch ein Überlaufbauwerk in das Kanalsystem gespeist. Das gesamte Kanalsystem hier von Henrichenburg, Waldorf Henrichenburg bis Herne, bis Münster, bis Hamm, bis Datteln, ist mit Lippewasser gespeist. Und da ist es dann so, es gibt hier in Datteln eine sogenannte Fernsteuerzentrale, die steuert das gesamte Wassersystem. Da wird das Lippewasser bis hin runter zum Rhein-Herner-Kanal transportiert, in Pumpenanlagen. Geht doch als Industriewasser. Ja, auch zum Teil sogar Wasserversorgung für Landwirtschaft. Das macht das auch sogar. Deswegen lassen wir das ja hier in englischen Antrag, wenn wir das Waterscape.